Ja, also es war überhaupt nicht schwer, zu den 4 Evangelisten eine passende Musik zu finden, weil ich finde, dass sowohl Riemenschneider als auch Johann Sebastian Bach Werke geschaffen haben, die in ihrer Vollkommenheit eigentlich ihresgleichen suchen. Ohne dass man unbedingt in die Materie einsteigen muss, versteht man als Zuhörer oder als Betrachter sofort diese wirklich hohe Kunst oder diese Vollkommenheit. Und deswegen haben wir da uns ganz schnell für den Bach entschieden. Und in dem Fall zweistimmig, weil man zu zweit auf jeden Fall in den Dialog gehen kann. Die 4 Evangelisten haben sich ja auch auf die Suche gemacht nach dem Wort, nach der Wahrheit. Und da ist bei Bach auch ganz oft irgendwie was zu spüren von. Deswegen, immer wenn ich ein Stück von Bach spiele, ist es, also andere Komponisten haben natürlich auch ihre Ernsthaftigkeit, aber wenn wir Bach spielen, dann hat es schon irgendwie auch was Heiliges und irgendwas bei Gott Nahes, weil es eben einfach so an Klarheit und an Struktur und an Ernsthaftigkeit in Hülle und Fülle hat, dass das eben ganz, ganz nah lag, dass wir da einen Bach nehmen. Aber es gibt natürlich auch noch andere Sachen. Ne? Um nochmal in ein Detail zu gehen, und zwar merkt man ja, in dem Stück ist fugenmäßig, also das heißt, es ist ein Thema, was dann entweder erst Juliane, dann ich oder umgedreht. Und wir haben das tatsächlich uns so gedacht, genau wie Johanna angedeutet hat, die Suche, wie formuliere ich so etwas Heiliges, es ging ja um die Christusgeschichte, und ähnlich wie wir das ja hier so schön gesehen haben, dieses Heilige darf nicht angefasst werden. Das heißt also diese Behutsamkeit und Bedachtsamkeit, welche Worte wähle ich, um das auszudrücken. Und jeder hat es ja in Nuancen anders formuliert, seine Geschichte. Da unterscheiden sie sich ja mehr oder weniger in großen Unterschieden sozusagen. Und deswegen haben wir auch unsere Fugeneinsätze, unsere Themen nicht absolut identisch gespielt. Was den Strich angeht oder auch was die Dynamik, also die Lautstärke angeht, haben wir uns bewusst auch dafür entschieden, dass wir tatsächlich auch mehr als Individuum spielen und sozusagen so auch jeder seine eigene Sicht noch mehr spiegelt, als dass man das sozusagen uniformiert, wie man es vielleicht am Klavier oder in der Orgel eher machen würde, dass man da tatsächlich mehr noch die Verschiedenheiten auch der einzelnen Sichtweisen aufzeigt. Und noch eine kurze Sache möchte ich zu dem Bach sagen, was mir sozusagen, also wenn ich ehrlich bin, hat Juliane das ausgesucht, aber weshalb ich sofort da eingestimmt habe, ist nämlich für mich ist Bach wirklich, was Juliane angedeutet hat, eine Kraft, also ist eher eine Gefühlssache, sehr kompakt irgendwie, wenn man es hört, sehr streng und irgendwo auch manchmal, es ist eine Härte drin. Und das finde ich ist eben, wenn man erstmal das Material Holz hat, klar, es kann weicher oder härter sein, aber erstmal ist es ein durchaus hartes Material. Und dann, aber haben wir gehört in unserem Spiel, die Linien, wie die filigran sich bewegen können. Und das fand ich eben gerade bei den Gewänderwürfen und so, das fand ich so toll und überhaupt die Gesichtsausdrücke, wie die so subtil und filigran sind. Das ist eben in dem Bach dann auch drin, wie ich finde. Von außen wirkt es stark und erstmal doch irgendwie sehr hart, aber innen drin und dann beim zweiten Blick ist es unglaublich lebendig und beweglich. Das noch dazu. Ich fand es faszinierend zu hören, was Sie zu den Werken von Riemenschneider gesagt haben, weil es einer meiner Lieblingskünstler ist und sehr viel von dem, was Sie formuliert haben, kann ich so sofort nachempfinden. Die Tatsache, dass der heilige Lukas das Evangelium nicht direkt anfasst, weil es heilig ist. Diese Skulptur ist für mich eine der allerschönsten im Bode-Museum, weil man hat den Eindruck, er ist überwältigt von den Inhalten des Buches, das er geschrieben hat. Und es gibt diesen melancholischen Ausdruck in seinem Gesicht, die ganze Schräge der Draperie und das geneigte Haupt. Und für mich ist es jemand, der über seine Ängste und sich hinwegsetzt, um das zu tun, was von ihm erwartet wird. Historisch, was ich sehr interessant finde, ist, dass die
Spiritualität des späten Mittelalters eigentlich direkt in die Werke von Bach fließt. Also die meditativen Texten aus den Passionen, zum Beispiel Texte der Kantate, ich will den Kreuzstab selbst tragen, ich will meinen Jesus begraben und so weiter, sind Texte, die eigentlich aus der Spiritualität des späten 15. Jahrhunderts stammen, wo der Gläubige ermutigt wird, sich vorzustellen, er oder sie wäre anwesend bei den wichtigen Momenten im Leben Christi. Und das ist das, was man dann in der Matthäus-Passion zum Beispiel zurückfindet. Also es gibt für mich, was die geistliche Inhalte dieser Werke angeht, eine direkte Verbindung zwischen diese Werke aus dem Ende des 15. Jahrhunderts und die Musik von Bach aus dem 18. Jahrhundert. Und das haben Sie sehr schön zum Ausdruck gebracht. Sowohl wörtlich als auch musikalisch. Ja, das Schöne für uns als Künstler oder als Musiker ist dann in dem Fall, dass wir auch jetzt oder zum jeweiligen Zeitpunkt des Spielens immer wieder die Möglichkeit haben, genau dort anzusetzen. Also die Musik aus dem Moment heraus immer wieder neu zu erschaffen, immer wieder anders zu färben. Also sie ist nie fertig und wir dürfen einfach dann immer wieder, es immer wieder erleben. Das ist irgendwie ein schönes Medium. So. Was mich besonders rührt, ist, dass Sie zwei meiner Lieblingskünstler, Bach und Riemenschneider, vereint haben. Ja, wunderbar. Vielen Dank. Gerne. Vielen Dank.